Halli, hallo! Es geht wieder mit Witcher Wild Hunt 3 und ja, leider hat sich eine Intro-Sequenz hier eingeblendet, ohne dass ich da in der eingreifen konnte. Darum ein bisschen später steigen wir dazu, aber kein Problem. Was passiert ist, dass wir einfach nach dem Verbrennen vom Stützpunkt von der Truppe von Menge in der durch die Wand durchgelaufen sind. Und dann plötzlich die Intro-Sequenz angefangen hat mit Dijkstra. Und ja, es geht halt um den Schlüssel, den wir hätten müssen abgeben müssen, dass wir im Dialog angehen, wo es auch jetzt weitergeht. Das war alles? Keine ironischen Bemerkungen? Keine fulminanten Witze? Du willst einen Schenkelklopfer? Gut, ich erzähl dir einen. Bereit? Du hast mich belogen. Wieder einmal. Was? Wusstest von Anfang an, wer mich beraubt hat. Du hast mir diese Information aber vorenthalten. Wie hast du das herausgefunden? Ich bin derjenige, der hier die Fragen stellt. Falsch. Das war eine Aussage. Wirklich, Dijkstra? Die harter Bursche-Nummer zieht bei mir nicht. Wir sind beide erwachsen. Benehmen wir uns auch so. Ach, Geralt. Ich sollte dich hängen lassen. Aber ich mag dich, alter Hund. Mhm. Und den zweiten Knie wird schon nicht gebrochen, gell? Ich mag dich auch, du Graf ohne Grafschaft. Nun, da wir unsere Gefühle offenbart haben, wie hast du es herausgefunden? Hatte von Anfang an so ein Gefühl. Du hast nicht um deine Belohnung gefeilscht. Und dann hörte ich von meinen Informanten, dass Markgraf Henkel und Rittersporn ein kleines Stelldichein hatten. Ich brauchte nur 1 und 1 zusammenzuzählen. Und nun müssen wir ein paar Dinge klären. Drohst du mir? Ganz im Gegenteil. Du hast mir geholfen, Hexer. Also hast du dir trotz allem deine Belohnung verdient. Bemühe dich nicht. Ich weiß, was mit Rittersporn passiert ist. Dann nimm mein Geld. Ich zahle meine Schulden immer zurück. Auch bei Lügnern. Und eine letzte bescheidene Bitte. Versuch nicht nochmal mich reinzulegen. Nie mehr. Ah, Dijkstra, du lernst nicht aus. Du lernst nicht aus, Kollege. Ab. So, ja, irgendwie haben wir es geschafft. Der Quest mit Dijkstra einfach da aus dem freien Himmel da loszustarten, aber das ist ja nicht so viel. Nicht so ein grosses Problem. Ich möchte schon anschauen, was für Dinge da, Sidequests sich da aktiviert haben. Das mit Dijkstra was zu tun hat. Weil Dijkstra hat noch interessante Nebenquests. Ja. Ah, das ist von Triss. Ich suche auf Ding. Suche nach Hurensohn. Schreine auf der Fährte. Ja, okay. In dem Fall weißt du, also machen doch Ding, folgt doch dem Quest, wo uns direkt automatisch aktiviert worden ist, nämlich Priscilla und wir suchen wir Dudu. Zu weit weg ist er nicht. Einen Titten einer Mittagserscheinung. Wir haben hier Charakter. Wir leveln. Gut, machen wir da. Gut. Und weiter Bist du ein links. größerer Lumpensammler als ich? Das ist ein anderer Schmied. Der sind Quest muss ich auch noch fertig machen. Der ist ja vom Elf, der irgendwie Ding braucht. Rohmaterial braucht für seine Arbeit. Was suchst du hier? Schmerzbringer. Mir reicht's mit dem Leben. Das ist die Hütte von dem? Rittersporn und Sultan. Weitersäckeln, durch die Stadt Neugrad. Ja, vor allem säckeln ist Geralt müde geworden. Das kann ich tun. Weit ist nicht mehr, weit ist nicht mehr. Trinken wir, es wird schon Abend.
Komm jetzt, der letzte Endspurt hier. Ah, wir gehen zum... Die Frau ist immer noch da! Komm mal heim! So. Zum Eisvogel, wo sich Priscilla befindet. Priscilla. Au! Hexenjäger. Ich dachte, schlimmer kann's nicht werden. Nein, da. Die. Richtig. Hammel. Gut. Geralt! Rittersporn. Ich weiß, wo er ist. Wo denn? Im Kerker auf der Tempelinsel. Das ist nicht lustig. Es ist leider kein Scherz, aber wir kriegen ihn da schon raus, keine Sorge. Triss hat eine Idee. Wir müssen nur Dudu finden. Du musst also Dudu finden, um Rittersporn zu finden, um dann Ciri zu finden? Jo. Klingt nach einer ziemlichen Sucherei. Ich wünsche dir viel Glück. Ich habe keine Wahl. Ich muss Hurensohn Junior sprechen. Er könnte was wissen. Was? Kann ich nicht mit dir den schon Sag anfangen? mir, du und Rittersporn, wie habt ihr euch kennengelernt? Bei einem Poesieturnier in Elanda. Ich hatte natürlich schon viel von Meister Rittersporn gehört. Und tatsächlich, zunächst hielt ich ihn für einen aufgeblasenen, selbstverliebten Trottel. Zunächst? Nun, nur Kühe ändern nie ihre Meinung. Ich änderte meine, als er kam, um mir zu gratulieren. Das hätte ich ihm nicht zugetraut, mit Anstand zu verlieren. Rittersporn kann nervtötend sein, das bestreite ich nicht. Aber er kann auch aufrecht und edel sein. Naja, sonst würde ich es wohl auch nicht ertragen, ihn um mich zu haben. Ich verstehe. Okay. Ja, okay, in dem Fall geht es bei dir nicht Alles weiter. Sind wir umsonst angelegt? Das ist ein Scheiß. Ja, in dem Fall muss man doch ja, die Quest mit Hurensohn zuerst machen. Finde Junior. Ich frage mich, ob man Ding sollte machen. Das war... Wie heißt der? Hacker. Genau. Sprich, mit Hacker kann man das machen. Oh, weißt du, bevor ich das mache, mache ich das mit Triss. Schon wieder du, riewischer Rumtreiber? Weil das mit Triss scheint mir erstens interessanter. Und ich glaube, das ist auch der letzte Quest in Novigrad, wo du mit Triss kannst machen. Tun wir das mal zum Schluss bringen und dann uns mit anderen Sachen abschlagen. Geralt, du musst mehr Ausdauertraining machen. Ist das Haus schief? Ja, voll. Wird von diesen Dingen gehalten, was? What the fuck? Okay. Rette mich. Ich sterbe. Ah, von da kommen wir rein. Gut. Ja, wen willst du sprechen? Triss. Ich hab's ihr gesagt. Keine Männer, keine Haustiere. Dies ist ein anständiges Haus, in dem anständige Leute wohnen. Keine Sorge, ich bleib nicht lang. Damn, was ist das? Ja, das Zeug kann man brauchen. Wo ist Triss? Da. Geralt, ich habe ein Problem. Können wir reden? Ja, schon, aber wieso ist das so schräg? Ja, Geralt? Du hast die Rose der Erinnerung. Was ist das? Du hast die Rose der Erinnerung noch, die ich dir in Flotsam gegeben habe. Es scheint so lange her zu sein. Vermutlich, weil sich so viel geändert hat. Du behältst sie also aus nostalgischen Gründen. Zum Teil. Eigentlich eher als Warnung. Für was?
Bist du schon lange in Novigrad? Lange genug, um zu wissen, wie man sich nicht fangen lässt. Und überlebt. Und ehe du herkamst, wo warst du da? Ach, hier und da. Wo immer ich ohne deine Hilfe zurechtkam. Was nicht heißen soll, dass ich nicht froh bin, dich zu sehen. Worum geht es? Ich habe eine seltsame Nachricht erhalten. Ich weiß nicht, was ich davon halten soll. Von wem ist sie denn? Ingrid Wegelbuts Diener hat sie gebracht. Offenbar ist Stop, Herrin es Wegelbut windet bereit, die eine Blüte. großzügige Summe zu spenden. Sie will Magiern helfen, aus Novigrad zu... Das wird kaum ein Akt der Selbstlosigkeit sein. Da hast du recht und genau das ist mein Problem. Sie will einen Gefallen. Leider stehen keine Einzelheiten im Brief. Ich soll den Diener auf dem Fischmarkt treffen. Er muss es mir angeblich persönlich erklären. Aber in diesen Zeiten ist schwer zu sagen, ob es eine gute Idee ist, dahin zu gehen. Wovor genau hast du Angst? Vor einer Falle. Einerseits darf ich die Chance nicht ungenutzt lassen. Wir brauchen das Geld. Andererseits... Niemand erwartet von dir, dass du dein Leben riskierst. Ich erwarte es von mir. Aber es war schon mal leichter. Als ich noch nicht wusste, was passiert, wenn man den Hexenjägern in die Hände fällt. Du hättest jederzeit entkommen können. Ich weiß, aber ich hatte trotzdem Angst. Was, wenn sie mich in echtes Dimeritium schlagen? Du wirst nicht immer in der Nähe sein. Ja, das stimmt auch wieder. Ja, lass mir ein bisschen helfen. Das gefällt mir überhaupt nicht. Aber du scheinst entschlossen. Ich lass dich das nicht alleine machen. Ich danke dir. Der Diener. Wie sollst du mit ihm Kontakt aufnehmen? Angeblich erkenne ich ihn. Er trägt eine blaue Tunika und zahlreiche Schlüssel am Gürtel. Ich soll ihn nach seinem Forellenpreis fragen. Das ist eine Idee weiter. Wer hatte denn diese Idee? Der Diener oder Wegelbut? Ingrid, wette ich. Adlige Damen haben viel mehr Zeit, Abenteuergeschichten zu lesen, als ihre Diener. Es wird wohl besser sein, dass ich mit dem mysteriösen Mann in Blau rede. Er erwartet aber mich. Du wartest in der Nähe. Ich überzeuge mich, dass die Nachricht nicht von den Hexenjägern kam. Dann kommst du. Gut, treffen wir uns dort. Gut, machen wir doch. Machen wir doch Triss. Der Fuck, Moment mal geschwind. Es windet die Blöte in meinem Räumchen. Ja, was sollen wir machen? Nach dem Preis von Forellenfrüger, genau. Brauchst auch Geld, wie? Ja, und hat Schlüssel an seinem Gürtel. Ach, kleiner Moment, ich muss mal etwas abbauen. So, zurück. Die Fenster zumachen, da windet es wie blöd, hört man alles. Gut, jetzt gehen wir mal zum Märkli und suchen nach dem Diener vom Wegelbut. Und blaue Tunika ist und Schlüsselteil. Aus seinem Gürtel. Da sind wir schon angekommen, super. Ach, Geralt, du bist alt. Jede Menge blaue Jacken. Interessant. Noch mehr Treibgut aus Temerien. Aber unser Kollege, der hat den Schlüssel am Gürtel. Wo magst du sie? Ah, Hexen sind. Gut, dass man Hexen sind einsetzen. Da gehe ich nicht mehr hin, seit die mir dreckiges Fisstich angedreht haben. Muss es auch kaufen. Junior hat sich Ah, da ist er. Ja? Weißt du, wo ich den besten Forellenpreis kriege? Vielleicht, aber mit jemandem wie dir habe ich nicht gerechnet, Herr. Solltest du mit dem Empfänger des Briefs reden wollen, werde ich anwesend sein. Die Vorsicht würde gebieten... Die Vorsicht gebietet jetzt nicht zu streiten. Glaub mir. Ich habe wohl keine Wahl. Komm mit.
Hier lang. Es ist nicht weit. Das würde ich nicht mal zum halben Preis kaufen. Ja, komm, wohin bringst du mich? Stress in der Nähe. Kein Brot, kein Geld. Also die Scheiße. Hilf mir! Stirb jetzt, Schweine! Was? Der ist schon gestorben? Danke dir. Gehen wir. Was wollten die von dir? Weiß nicht. Ich habe sie noch nie gesehen. Vielleicht, also, neulich hat jemand versucht, unsere Boten auszufragen. Über den jungen Grafen. Warte mal. Wo ist die Herrin Marigold? Du solltest doch alleine kommen, Herrin. Wäre er nicht gewesen, hätten die drei dich zum Verhör mitgenommen. Der Große war Waldo Muris. Der arbeitet für die Hexenjäger. Ja, du hast sicher recht, Herrin. Es war einfach nicht, was ich erwartet hatte. Da Herrin Wegelbud... Also, worum geht es hier? Bitte deutlich. Um den Sohn der Herrin Wegelbud. Er ist das Problem. Meister Albert interessiert sich für Alchemie. Die Tempelwache hat Wind davon bekommen. Um die Wache würde ich mir keine Sorgen machen. Aber die Hexenjäger haben versucht, dich zu schnappen. Also ist Albert wohl in ernster Gefahr. Ja, die Wache wurde von Herrin Wegelbud bestochen. Aber da die Hexenjäger für jeden denunzierten Magier bezahlen... Hat die Wache von einer Familie in Angst Geld genommen und den Jägern dann trotzdem Bescheid gesagt. Ja. Ah ja, stimmt. Da hat es noch einen Mini-Quest oder Zusatz. Albert sollte wohl so schnell wie möglich verschwinden. Das kann ich einrichten. Meinst du, der junge Wegelbud kommt unbemerkt aus dem Haus? So einfach ist das leider nicht. Meister Albert versteckt sich auf dem Landsitz der Wegelbuds. Herrin Ingrid ist der Auffassung, dass sie ihn heimlich fortbringen kann. Sie will einen großen Maskenball geben. Und ich soll teilnehmen und ihm bei der Flucht helfen? Genau. Ohne dich geht es nicht. Die Herrin Wegelbud fürchtet, dass das Personal beobachtet wird. Ja, gute Idee. Das ist eine gute Idee. So eine protzige Feier lenkt die Jäger ab. Ja, wenn nur die Hälfte von dem stimmt, was ich über die Bälle der Wegelbuds gehört habe. Angeblich wurden auf den letzten 100 verschiedene Nachspeisen serviert. Und es gab von der Abenddämmerung bis morgens Feuerwerk. Aber jetzt zu Kriegszeiten hat die Herrin angeordnet, nur 85 Nachspeisen zu servieren. Ach, diesmal gibt es keine kandierten Blätter von blauen Rosen aus Nazair. Die sind jetzt furchtbar schwer zu kriegen. Ach, ich würde das alles so gerne sehen. 85 Nachspeise, lecker. Hoffentlich müssen wir nicht bis zum Schluss bleiben. Heißt das, du kommst mit? Natürlich. Ich werde dich doch nicht allein in die Höhle des Löwen schicken. Überleg doch nur, 85 Nachspeisen. Während du versuchst, einen Taillenumfang von 2 Spannen zu behalten. Geralt, bitte. Wie kommen wir denn in den Landsitz hinein? Hier, die Einladung. Die Wache am Tor hilft dir dann weiter. Leg bitte eine Fuchsmaske an, ja? Viel Glück. Ja, gehen wir doch auf den. Meinst du, wir können direkt dorthin gehen? Machst du Witze? Wir müssen uns vorbereiten, umziehen. Vor allem müssen wir Masken besorgen. In Elihals Laden bekommst du sicher alles, was wir brauchen. Kennst du den? Ich war schon mal dort. Elihal ist mit Rittersporn befreundet. Nur Masken, ja? Ein Wams werde ich ja wohl nicht tragen müssen. Natürlich ein Wams, Geralt. Und keine Diskussion. Kümmere dich darum und dann komm zu mir. Okay. Jetzt muss noch scheiß Dinge, Kleider kaufen gehen. Ja, gut. Ach, scheiße, Fuchs macht's für 30 Minuten. Alles so leicht. Ach, nichts ist so schmerzhaft wie das Leben. Ja, eben, mir hat mal in einer vorigen Episode bei Elihal mal eine Maske gekauft, weil ich eben so quasi eine Erinnerung hatte, aber ich habe eine falsche Maske gekauft. Oder ich glaube, ich habe eine falsche Maske gekauft.
Ideal, Kollege, läuft. Hallo, willst du vielleicht meine Frühjahrskollektion sehen? Ich würde gerne mal einen Blick auf dein Angebot werfen. Natürlich, bitte. Sollte etwas kneifen oder scheuern, ändere ich es sofort und ohne Aufpreis. Wenn ich damit fertig bin, fühlt es sich an, als trügest du gar nichts. So, die Fuchsmaske, genau, die müssen wir kaufen. Eigentlich die Wolfmaske habe ich schon gekauft. Und das Wolfsmaske habe ich schon. Jetzt muss ich noch Wams und so Zeug kaufen. He? Elegante Höhlingswams. Hemd von Skelly.de. Aha, ist das so ein ganz Ding, ganz Körperkleid? Nein, da musst du ein Ding machen. Ja. Da ist es. Mach mal das Eis auf. Leichte Rüstung. Hose. Nehmen wir doch die. Gut. Haben wir alles, was wir brauchen für den Ball, Maskenball. Ziehen wir es doch gerade auch um. Da. Nein, nicht das. Hä? Den Schirm tun wir auch weg. Oh. Sieht fast präsentabel aus, ehrlich gesagt. Hey, Geralt, du siehst schon edel aus. So, aber wir sind schon wieder mal bei dem Ende von der Episode angelangt. Beim nächsten Mal werden wir uns beim Maskenball mit Triss Marigold treffen und dort weitermachen. Danke fürs Zuschauen, bis bald und auf Wiedersehen.